So oft sie kam, erschien mir die Gestalt, so lieblich wie das erste Grün im Wald. Und was sie sprach, drach mir zum Herzen ein, süß wie des Trümlings erstes Lied. Und als lebwohl sie winkte mit der Hand, als ob der letzte Jugendtraum mir schwand. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020